Auch heute wieder ein vergessenes Gitarrensolo der 80er, diesmal von einer Band aus dem Jahre 1981. Der Song wurde geschrieben von dem Keyboarder und dem Sänger der Band und in den Aufnahmen, als es dann zum Gitarrensolo kam, spielte der Gitarrist damals wohl ein, naja, sagen wir mal, wohl ein etwas experimentelles Gitarrensolo, was den beiden Komponisten dann nicht ganz so gut gefallen hat. Und man bat ihn darum, die Sache doch etwas zu vereinfachen. Und er spielte dann wohl das Einfachste, was aus seinem Kopf rauszuholen war. Und wenn du die nächsten Videos nicht verpassen willst, dann klick noch schnell auf Abonnieren und da können wir loslegen. Das Gitarrensolo beginnt übrigens mit einem sehr markanten Thema und das lasse ich jetzt erstmal weg, weil dieses Thema wiederholt sich nochmal am Ende. Wie heißt Band und Song? Und dann ist Fade Out und dann sind wir auch raus aus der Nummer. Wenn du es weißt, dann einmal unten drunter schreiben, gerne nur die Initialen, damit die anderen noch ein bisschen mitraten können. Und dann sehen wir uns auch schon wieder am nächsten Dienstag. Bis dann. Ciao, ciao.